Es gibt einen einzigen Satz, mit dem dich fast jede Vertragswerkstatt in Deutschland an sich bindet. Er lautet: Wenn Sie Ihr Auto nicht bei uns warten lassen, erlischt Ihre Garantie. Millionen Autofahrer glauben diesen Satz und zahlen jahrelang die hohen Stundensätze der Markenwerkstatt aus reiner Angst, ihren Schutz zu verlieren. Dabei ist dieser Satz in genau dieser Form falsch. Es gibt eine europäische Regel, die dir ausdrücklich erlaubt, dein Auto in einer freien Werkstatt pflegen zu lassen, ohne einen einzigen Cent deiner Ansprüche zu verlieren. Heute zeige ich dir, wie die Garantielüge funktioniert und den Freibrief, mit dem du ihr entkommst. Fang mit den 2 Wörtern an, die hier absichtlich durcheinandergebracht werden, denn darauf beruht der ganze Trick. Das eine Wort heißt Gewährleistung, das andere heißt Garantie. Sie klingen fast gleich, aber sie sind 2 völlig verschiedene Dinge. Und wer den Unterschied kennt, den kann dieser Satz an der Werkstatttür nicht mehr einschüchtern. Die Gewährleistung ist dein gesetzliches Recht. Sie steht im Gesetz und sie richtet sich immer gegen den Verkäufer, bei dem du das Auto gekauft hast. Bei einem Neuwagen gilt sie 2 Jahre lang und das Beste daran ist, bei einem Verbraucher kann kein Händler sie ausschließen oder verkürzen. Sie ist an keine Werkstatt der Welt gebunden. Im ersten Jahr liegt die Beweislast sogar beim Verkäufer. Taucht in den ersten 12 Monaten ein Mangel auf, musst nicht du beweisen, dass er von Anfang an da war, sondern der Händler muss beweisen, dass er es nicht war. Wo du dein Öl wechseln lässt, spielt dabei überhaupt keine Rolle. Die Garantie ist etwas ganz anderes. Sie ist kein Gesetz, sondern ein freiwilliges Versprechen des Herstellers obendrauf. Er gibt sie aus freien Stücken und deshalb darf er auch eigene Bedingungen daran knüpfen. Eine dieser Bedingungen ist fast immer, dass du die vorgeschriebenen Inspektionen einhältst, pünktlich und nach den Vorgaben des Herstellers. Das klingt erstmal nach der Falle und genau hier setzt der Händler an. Denn an der Werkstatttür werden diese beiden Dinge mit voller Absicht zu einem einzigen verschmolzen. Man sagt dir, deine Garantie erlösche und lässt dich glauben, dein gesamter Schutz hänge daran, dass du immer brav in die teure Markenwerkstatt fährst. Der Grund dafür hat nichts mit deinem Auto zu tun, sondern mit Geld. Die Werkstatt ist für den Händler eine der wichtigsten Einnahmequellen überhaupt. Jede Inspektion, die du woanders machen lässt, ist für ihn verlorener Umsatz. Die Angst vor dem Wort erlischt ist also kein Zufall. Sie ist Teil des Geschäftsmodells. Und jetzt kommt der Freibrief, von dem die wenigsten Autofahrer wissen. In Europa gibt es eine eigene Verordnung nur für den Automarkt, die sogenannte Gruppenfreistellungsverordnung für Kraftfahrzeuge. Was für ein sperriges Wort, aber was darin steht, ist für dich bares Geld. Diese Verordnung verbietet dem Hersteller ausdrücklich, seine Garantie davon abhängig zu machen, dass alle Wartungen und Reparaturen nur in seinen eigenen Vertragswerkstätten erledigt werden. Du darfst in eine freie Werkstatt gehen und du darfst dort gleichwertige Ersatzteile einbauen lassen, die nicht das teure Markenlogo tragen. Der Hersteller muss den freien Werkstätten dafür sogar denselben Zugang zu seinen technischen Daten und Diagnosegeräten geben wie seinen eigenen Betrieben. Aber, und das ist der wichtige Teil, den dir kein seriöser Kanal verschweigen darf, ganz ohne Regeln ist dieser Freibrief nicht. Damit deine Herstellergarantie erhalten bleibt, muss die freie Werkstatt sauber arbeiten. Das heißt, sie hält den Wartungsplan des Herstellers genau ein. Sie macht die Inspektionen zu den vorgeschriebenen Zeiten. Sie verwendet Teile in der passenden Qualität und sie dokumentiert jeden Handgriff. Die freie Werkstatt darf also alles machen, sie muss es nur richtig machen. Wenn das erfüllt ist, bleibt dein Anspruch bestehen, auch wenn du nie wieder einen Fuß in die Markenwerkstatt setzt. So gehst du also konkret vor. Erstens: Trenne die beiden Wörter in deinem Kopf.
Deine gesetzliche Gewährleistung gegen den Verkäufer ist unantastbar, egal wo du schraubst. Zweitens. Wähle eine gute, freie Werkstatt und sag ihr klar, dass die Wartung strikt nach Herstellervorgabe laufen soll, damit die Garantie sicher erhalten bleibt. Verlang dabei ruhig die günstigeren, gleichwertigen Ersatzteile. Und drittens, das ist das Wichtigste. Lass dir alles ins Serviceheft eintragen und heb jede Rechnung auf. Diese Papiere sind später dein Beweis, dass alles korrekt gelaufen ist. Wer sauber dokumentiert, hat im Streitfall die besseren Karten. Jetzt die ehrliche Einordnung. Denn eine freie Werkstatt ist nicht automatisch die bessere Wahl. Im Schnitt ist sie oft 20–40% günstiger als die Markenwerkstatt, gerade bei ganz normalen Arbeiten wie Ölwechsel, Bremsen oder Inspektion. Das ist über die Jahre eine Menge Geld. Aber der Automobilclub hat in Tests auch freie Werkstätten erwischt, die nicht jeden Mangel gefunden haben. Ein niedriger Preis ist eben keine Garantie für sorgfältige Arbeit. Such dir deshalb nicht den billigsten, sondern einen Meisterbetrieb mit gutem Ruf. Dann bekommst du beides: den niedrigeren Preis und die saubere Arbeit. Fassen wir zusammen. Damit dich der Satz an der Werkstatttür nie wieder trifft: Deine gesetzliche Gewährleistung gegen den Verkäufer kann dir keine Werkstattwahl nehmen. Deine freiwillige Herstellergarantie bleibt erhalten, solange du die Wartung nach Vorgabe erledigen und ordentlich dokumentieren lässt. Und eine europäische Verordnung gibt dir ausdrücklich das Recht, dafür in die freie Werkstatt deines Vertrauens zu gehen. Die Angst, die man dir verkauft, kostet dich über die Jahre Tausende. Der Freibrief, sie zu ignorieren, steht längst im Gesetz. Wenn du das genauso siehst, dann abonnier den Kanal. Ich zeige dir jede Woche die versteckten Regeln und Kostenfallen rund ums Auto und den ganz normalen Alltag, die dich bares Geld kosten, wenn du sie nicht kennst. Und wenn du jetzt denkst, mit der freien Werkstatt bist du komplett aus dem Griff der Hersteller heraus, dann solltest du wissen, dass gerade eine neue, viel raffiniertere Sperre aufgebaut wird. Die Hersteller schließen die freien Werkstätten nämlich zunehmend digital aus, über Software, an die niemand mehr herankommt. Wie diese digitale Werkstattbindung funktioniert und was sie für dich bedeutet, das siehst du in dem Video auf deinem Bildschirm. Jetzt.